herbst wie so still in den feldern allen der garten ist lange verblüht man hört nur flüstern die blätter fallen die erde schläft ich bin so müde es schüttelt die welken blätter der wald mich verrät ich bin schon alt bald kommt der winter und fällt der schnee bedeckt den garten und mich und alles alles weh